Mir mal ein gutes bayerisches Gericht? Na klar. Vorspeise panierte Brezel. Als Hauptspeise echter bayerischer Leberkäse, bayerische Weißwurst. Als Nachspeise panierter Germknödel. Warum? Warum denn? Jetzt wird paniert natürlich mit bayerischen Semmelbrösel. Ich kumm mir vor, wie dass ich grad beim Scheißen hocken dad. Warum? Weil ich mir die Augen auskratzen möcht vor lauter Scheiße. Servus und habe die fucking Ehre wieder zu einem neuen Video, wie man richtig. Panier mal ein gutes bayerisches Gericht. Hashtag die arme Weißwurscht, Alter. A komplette Kultur einfach hops nemmen. Als Erstes natürlich die Vorspeise, die Laugenstange. Jetzt natürlich der echte bayerische Leberkäse. Selbstverständlich werden Weißwürste traditionell paniert. Wie man in Bayern das halt so macht, ne? Und wie's der Grunzinger Max schon gesagt hat: Ich bin allein, das ist mir's lieber. Was darf in Bayern nicht fehlen? Natürlich Ketchup!